Erseh' den Frühling auch im Herbst. Du bist erkenntbarist aus der Ferne, da du die Orten herzlich färbst. Erzähl' die Märchenlandgeschichte, die immer hier spazieren geht. Fertun' ja tausende, mein Dichter, mein Komponist, mein Dirigent. Du wirst so liebevoll gesehen, die Gäste Ruh, die Strasse Lern. Begästeh mich, wasschöne zählen, die jedoch her tun keine Lern. Das Lebelzgute Zolge-Linger, das Allgezidzogartur-Slipp, die Sprache, kann nur die Schlinge, die Zungen wehten, wie ein Dichter. Alles konstant, ja alles nazis. Sorry für 100 Zolzske alles. Ja, da bekannst du. Wollen Sie noch einen Deutschen Wersen? Warum nicht? Und da kommen Russische. Ja, klar. Liebes Lied, meine Strasse, meine Liebe, o Merken aus dem Stein und Glas, ich hänge Stütz an euren Lippen, und mich bezaubert euer Glanz. O Farbenfreue, Regenböcke, wie könnt ihr so lebildlich sein? Lasst euch nicht stehen, doch klangt vor Beugen, das Schönste ist der Zeitgesang. Ihr freut euch abends mehr als morgen, ihr lebt verschieden Tag und Nacht, und euren Kummer, eure Sorgen gibt es nicht jetzt, bevor, danach. Obblicke euren Augen Fenster, durch die, mit dir geschickt, besiegt. Sie kommt zu mir, sie ist am fernsten, sie darf so fessend ins Gesicht. Die Häuser schwimmen hoch im Himmel, und eure Seele fliegt ins Herz. Der Wäume flüstern, hört ihr immer, die Blätter meint der Künstler Herzen. Verweckt ist schon der Strauß vom Sommer, der weise Winter fährt euch weiß, den jungen Frühling ruft die Sonne. Was ist der Künstler Herzen. Dima, was. – Hahahaha! – Ну а теперь по-мысле. – У меня есть вопрос. Значит, я предлагаю, хотя не отвечаю...